Musik Hallöchen, Tag liebe Kollegen und Mitbürgerinnen Das Wetter regt an zum Biergarten gehen Hat bestimmt ja eine oder andere, schon die Macht ist ja nicht freiwillig auf das dabei, kann man ja machen Schön draußen sitzen, schön hier ein Bierchen bestellen Dann noch eins, dann noch eins, dann noch eins, wie es so immer kommt, war Und da ist Vorsicht im Boden Die Sonne ballert auf den Kopf Unglaublich, es geschieht, war Aber es ist schnell nach zwei Stunden, bis es da außen vor, war Wer will dann bloß vier Stunden rumsitzen, war Ja, Kinder, willst du halt schöne Wetter hinließen und dich total besoffen sein, war Hier ist die Lösung Ist kein Kill Kenny aus Irland jetzt, weil es jetzt so dunkel aussieht oder was Nö, es ist ein ganz normales Helles, mit ein bisschen Ricksdorfer Fasspose drinnen Ah, kannst du 20 Liter von trinken, war passiert ja alles Kennen wir alle schon, Sportermolle, Radler, Alster, Eral, was neu ist, ist, dass sie da ein Lied zu ihm waren Vielleicht ein bisschen traurig in der Grundstimmung, aber es soll einen ja dann auch im Refrain wieder rausreißen, ganz klar war Schwer liegt der Schnaps noch vom Winter im Magen Hat er rum im Tee, um den Frust zu verjagen Man trank nur noch, um das Grau zu ertragen Das ist alles vorbei mit den schönen Tagen Schnellste Ja, es ist wieder Zeit für ihr zapften Bier mit Spreit Wer lang im Biergarten aushalten will, der muss Radler trinken Sonst wird er schnell still und liegt früh betrunken zwischen Abfall und Müll Drum halt dich dran, was ich dir empfehle Ja, es ist wieder Zeit für ihr zapften Bier mit Spreit Oder selbst gemixt zu Hause Flasche Pilz und irgendeine Brause Jetzt würde eigentlich so ein Mund-Amonika-Solo kommen, würde ich mir jetzt so denken So ein bisschen traurig, weil ich jetzt hier so Und so weiter, weißt du Und dann geht es weiter Die harten Jungs werden's niemals begreifen Sich immer nur mit Bier zu versteifen Da muss Brause ins Glas Dann kann der Abend reifen Sonst kannst du nach zwei Stunden den Hintern zu knäufen Aber es ist wieder Zeit für ihr zapften Bier mit Spreit Oder selbst gemixt zu Hause Flasche Pilz und irgendeine Brause Ja klar, dann schmeckt das schön süß, ist schön gestreckt Kannst du ein bisschen bleiben im Biergarten, dafür ist er ja da, der Biergarten Also, denk mal drüber nach, wenn du deine nächste Bestellung aufjibst Und seine, der harte, weißt du Stößt halt ein kleiner Drahtadler, der so auf was verhindert, weißt du Dann kannst du mein Sphinx es noch erkennen, wenn wir mal irgendwo die Straße lang gelaufen Hat alles seine Vorteile Pass auf, ich's auch hingehauen, du machst die Kiste raus Tschüss Schönen Tag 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 Schönen Tag